Heute machen wir den Dai Kiwi. Zum Eis was schon im Cocktail Shaker ist kommt zuerst 4cl weißer Rum und dann eine frisch gepresste Zitrone oder Limette. Da ist auch nicht so schlimm wenn ein paar Kerne mit reinfallen, dafür haben wir ja später unser Sieb. Danach kommen noch 3cl Zuckersirup hinzu und dann wird das ganze erstmal ordentlich durchgeshaken. Danach wird das dann abgeseiht in unser Cocktailglas und noch mit einer Zitronenscheibe am Rand garniert. Falls ihr Vorschläge oder Wünsche für weitere Cocktails habt, könnt ihr die gerne in die Kommentare schreiben.